Das erste Highlight des Splash Samstag ist um 19 Uhr über die Hauptbühne des Hip-Hop Festivals gegangen. Die vier Rapper aus Stuttgart, die durch viel Ironie auf der Bühne glänzen, konnten es auch in der Stadt aus Eisen nicht lassen, ein Zeichen zu setzen. Kurzerhand funktionierten sie das Stage Diving Woman Stage Riding. Rapper Kass wurde in ein Gummiboot gesetzt und über das Publikum buxiert. Ein Anhalter aus dem Publikum nahm der Künstler auch gleich mit. Ich mach auf was ich bock hab, ich denk einfach für mich selbst und was ich denke für mich kein. Und das schreib ich immer.